Ach kacke Ne, ich warte hier Äh, ansonsten muss ich erstmal gucken Wie ich hier zu den Eisdingern hinkomme Zu den anderen Ja, natürlich springt er da rein Okay, das war schon mal nicht der Weg Das war schon mal nicht der Weg Das ist jetzt natürlich ein bisschen kacke Mit dem hochschieben kann ich nicht, wa? Ne Kann ich das hier hochschieben? Ne Kann ich das hier? Nö Okay, ich muss den Weg wieder zurück Oh, ich hab Ich brauch wieder ewig Na, komm Ich brauch wieder ewig den Weg zu finden So, die scheiß Schlangen weg hier Die stressen ja bloß Äh, nach oben geht's noch Vielleicht kann ich da was erreichen Ach Ach ne, von hier bin ich glaube ich gekommen, oder? Ja Dort unten Ne, dann mach ich's anders Dann mach ich das anders hier Dann geh ich nämlich hier durch Äh, ist kürzer der Weg So, dann holen wir uns mal die Herzen hier noch So, sind wir auch wieder ein bisschen aufgefrischt Äh So Gute Frage Wo muss ich jetzt eigentlich hin? Hier waren wir hingekommen schon Ich muss hier hin, glaube ich Hier in dem Bereich So So Das war nichts Gut Wie komm ich da hin? Dort nicht Ähm Ähm Okay Okay Wir haben ja ein paar Bomben Durchgänge gemacht hier Ne Das heißt, das können wir hier ganz leicht erledigen So So Sind wir hier Ähm Gut, dann gehen wir nach da Und da lang Da hoch Da ist es nicht Ähm Ja, ich muss so viel auf die Akkarte gucken Das tut mir jetzt leid, aber Ich muss echt erstmal gucken, wie ich da hinkomme Da ist eine Treppe, da muss ich runter dann später Hier komm ich bloß Raus, ne Genau, hier ist nur raus Das ist aber der Fohl Ging mir auch schon die ganze Zeit auf den Zünder So, wo komme ich hier hin? Dann bin ich hier oben, genau Da ist das Da drüben sind die Mumien Dann muss ich hier Irgendwo muss ich Ich weiß nicht mehr, wo ich hin muss Bin grad verwirrt Scheiße So, da ist der Master Home Jetzt sind wir wieder hier, okay Funktion Oh, bin ich hier vielleicht richtig? Das wäre schön Hier ist auf jeden Fall irgendwas So Okay, noch eine Truhe Sehr schön Gut, das war die auch neu gefunden haben jetzt Und einen Schlüssel Alles klar Den brauchte ich auch noch Okay, dann haben wir das wenigstens schon mal Jetzt muss ich bloß noch da hochkommen Aber ich weiß echt noch nicht, wie Irgendeine Treppe führt der da hin Aber welche? Oh Gott So, gehen wir mal da Vielleicht kann mir einer mal kurz helfen, wie ich da hinkomme Zu der Treppe Außer am Seite dürfte er mal helfen Weil ich euch erlaube Äh, ja Ich hab grad einen kleinen Denkfehler hier Ne, hier komm ich nicht dahin Ah, die Treppe, glaub ich Okay, ich glaub ich hab die Treppe Ich glaub ich weiß, welche Treppe das ist So, weg mit dir Ich glaub das war die hier Ja Ja Die hab ich doch gesucht Den Durchgang So, einmal durch So, dann kommen wir auch zum Master Schlüssel Und vorher noch den Boss So Der ist aber einfach Ich muss eigentlich bloß über das Vieh rüberspringen Und dann Kann ich schon zuhauen Und mich stört es jetzt nicht, wenn ich hier ein paar Herzen verliere Ich hab ja noch ein paar Feen Und der gibt mir, glaub ich, noch eine Fee Na Mist Da hab ich geklappt So, das klappt anscheinend nicht so Schade Na gut, komm mal her hier, mein Freund So, du bist der letzte Endboss hier Bevor ich den Hauptgegner hier kriege So, komm los Ich hasse dieses Vieh Diese komische Wanze Oder was das sein soll Dauert immer so lange Mist So, immer noch nicht Ach komm Jetzt kannst du aber mal untergehen Hier Oh Mist Klappt auch nicht Ah, jetzt Okay Sehr schön Da ist eine Fee Die schnappen wir uns natürlich So Herzen fasst voll Wunderbar So Und dann haben wir den Raum hier auch ausgefüllt Komplett Und somit die letzte Truhe Wo der Masterschlüssel drin ist Dann können wir endlich den Endboss erledigen So Sehr schön Jetzt muss man bloß noch zum Endboss hinkommen Ähm Wie war denn der Weg bis dahin nochmal Dort ist die Treppe Ähm Musste ich dort hinten runter? Nee Da musste ich hoch Da die Treppe Ähm Ich geh mal hier lang Jetzt muss ich den Weg hier bloß wieder zurücklaufen Und dann geht das schon Ich müsste da in die Nähe hinkommen Halt So Genau Jetzt sind wir hier Dort unten Ach wir sind Da muss ich dann hoch Okay Äh Da muss ich hier links lang Ach Ey ich bin doch so doof Könnt mich jedes Mal selber erschlagen hier Weil ich so blöd bin So So Bitte einmal Da lang Dankeschön Jetzt können wir nämlich Die Herzen erstmal noch holen hier Und dann gehen wir da hoch Und dann sind wir auf dem richtigen Weg Endlich Richtung Endboss Ähm So Sehr gut So Mehr ist hier glaube ich auch nicht zu finden in der Höhle Wo? Nee Wir haben alle Truhen Alle Räume Alles klar Sehr schön So gefällt mir das Dann Gehen wir mal los Zum letzten Boss Du bist am Ende Niemals werde ich dich die Instrumente der Sirenen spielen lassen Niemals Sicher? Ein Hitzkopf Ja so sieht er aus Geht heiß her bei ihm Aua Aua Sehr gut getroffen haben wir ihn Nochmal Nochmal Ah Mist Oh So schnell bin ich gar nicht Dauerfeuer hier am besten Ja erwischt Ja erwischt Erledigt Warum nur Warum bist du hier her gekommen Ohne dich wäre alles in Ordnung Du darfst den Windfisch nicht aufwecken Du bist selbst nur ein Teil Seines Traumes Kann vielleicht sein Man weiß es nicht Ne? Da hinten ist der Herzcontainer Sehr gut Und somit haben wir Wieder ein Herzcontainer voll Damit haben wir wieder ein Herz mehr Und das letzte Instrument Du hast die Oktopus Trommel erhalten Ei Das Ei ruft Heißt das nicht immer der Berg ruft Aber jetzt ruft das Ei Alles klar Die zwei Vögel Mache ich so noch Platz Das Herz Krieg nicht Schade Äh Gibt es hier noch irgendwo was Hier gab es keine Muschel weiter Na ne Gut Dann würde ich sagen Suchen wir noch ein bisschen Nach den Muscheln Weil ich will auf jeden Fall Alle haben Bevor wir dann zum Ei Nämlich hinkommen So Hier können wir nur runterspringen Oder wir können uns hier Porten Wo könnte noch ein Muschel sein? Wo haben wir noch nicht Gründlich gesucht? Am Strand ist nichts mehr Zwergenbucht Habe ich auch nichts mehr gespürt Zoodorf Und Urungasteppe Mambusteich Boris Hütte Wir können ja erstmal da reingehen Vielleicht kriegen wir da noch ein bisschen was Machen wir erstmal hier Seine Labyrinthdinger noch Oh Gesellschaft Ist mir immer willkommen Du siehst aus Als hättest du eine Menge erlebt Setz dich Und erzähl mir davon Gerne doch